Am Tag des Baumes, am 25. April, lud die Ortsgruppe Hettstedt der Schutzgemeinschaft Deutscher Wald nach Thondorf zu einer Pflanzung ein. Gemeinsam mit Vertretern der Gemeinde sollte eine Moorbirke, Baum des Jahres 2023, in die Erde gebracht werden. Diesmal machte man es anders als sonst. Erst wurde gepflanzt und dann kamen die Reden. Peter Hans-Jürgen Frobel, Vorsitzender der Ortsgruppe Hettstedt der Schutzgemeinschaft Deutscher Wald, hatte dabei Unterstützung vom Ortsbürgermeister Herrn Modesti und dem stellvertretenden Ortsbürgermeister Herrn Belger, der auch Präsident des Thondorfer Dorffreunde e.V. ist. Dann wandte sich Herr Frobel an die Anwesenden. Liebe Baumfreundinnen, liebe Baumfreunde, wir haben uns heute zum wiederholten Mal hier getroffen, um ein Bäumchen zu pflanzen, diesmal die Moorbirke, der Baum des Jahres 2023. Ich freue mich ganz besonders, dass Sie so zahlreich erschienen sind. Ich freue mich, dass der Ortschaftsbürgermeister mit dabei ist und der stellvertretende Bürgermeister und wenig der vielen Worte und der langen Sätze. Aber lassen Sie mich eins zu dem Bäumchen sagen, zu den Bäumen sagen, was mir sehr wichtig erscheint und was Sie, denke ich mal, auch begrüßen werden. Ein alter Baum, eine Fichte von 100 Jahren produziert täglich 770 Liter Sauerstoff. Eine Fichte von 5 Jahren produziert täglich nur 0,7 Liter Sauerstoff. 1000 Jungfichten als Ersatz für einen alten Baum würden weniger Umweltqualität bieten als. Also kein Schatten spenden, kein Staub binden, weniger Wasser verdunsten, Temperaturen nicht senken, weniger Wirkstoffe freisetzen oder alles erst wieder nach 20 Jahren. Ein alter Baum ist durch nichts zu ersetzen. Und auch Falk Belger ergriff kurz das Wort. Und anlässlich zu unserer 1050-Jahr-Feier hier in Ort Thondorf freut uns das ganz besonders, dass wir wieder ein Andenken bzw. einen schönen Baum zu unserem Ort gepflanzt haben. Hoffentlich wächst und die Deide schön und viel Samen verstreuen, dass überall schöne Bäume wachsen können. Damit wurde genau am Tag des Baumes in Thondorf für etwas mehr Grün gesorgt.